geheiligt werde dein Name, dein Reich komme, dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigern. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Bösen. Gegrüßt seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Frauen, und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns Sünder, jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Ich glaube an Gott, den Vater, den Allmächtigen, den Schöpfer des Himmels und der Erde, und an Jesus Christus, seinen eingeborenen Sohn, unseren Herrn, empfangen durch den Heiligen Geist, geboren von der Jungfrau Maria, gelitten unter Pontius Pilatus, gekreuzigt, gestorben und begraben, hinabgestiegen in das Reich des Todes, am dritten Tage auferstanden von den Toten, aufgefahren in den Himmel, er sitzt zur Rechten Gottes, des allmächtigen Vaters. Von dort wird er kommen, zu richten die Lebenden und die Toten. Ich glaube an den Heiligen Geist, die heilige katholische Kirche, Gemeinschaft der Heiligen, Vergebung der Sünden, Auferstehung der Toten und das ewige Leben. Amen. Ewiger Vater, ich opfere dir auf den Leib und das Blut, die Seele und die Gottheit deines über alles geliebten Sohnes, unseres Herrn Jesus Christus, zu Sühne für unsere Sünden und für die Sünden der ganzen Welt. Durch sein schmerzhaftes Leiden habe Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Durch sein schmerzhaftes Leiden habe Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Durch sein schmerzhaftes Leiden habe Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Durch sein schmerzhaftes Leiden habe Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Durch sein schmerzhaftes Leiden habe Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Durch sein schmerzhaftes Leiden habe Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Durch sein schmerzhaftes Leiden habe Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Durch sein schmerzhaftes Leiden habe Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Durch sein schmerzhaftes Leiden habe Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Durch sein schmerzhaftes Leiden habe Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Ewiger Vater, ich opfere dir auf den Leib und das Blut, die Seele und die Gottheit deines über alles geliebten Sohnes, unseres Herrn Jesus Christus, zur Sühne für unsere Sünden und für die Sünden der ganzen Welt. Durch sein schmerzhaftes Leiden habe Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. durch sein schmerzhaftes Leiden Habe Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. durch sein schmerzhaftes Leiden Habe Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. durch sein schmerzhaftes Leiden Habe Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. durch sein schmerzhaftes Leiden Habe Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. durch sein schmerzhaftes Leiden Habe Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. durch sein schmerzhaftes Leiden Habe Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. durch sein schmerzhaftes Leiden Habe Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. durch sein schmerzhaftes Leiden Habe Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. durch sein schmerzhaftes Leiden Habe Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Ewiger Vater, ich opfere dir auf den Leib und das Blut, die Seele und die Gottheit deines über alles geliebten Sohnes, unseres Herrn Jesus Christus, zur Sühne für unsere Sünden und für die Sünden der ganzen Welt.
durch sein schmerzhaftes Leiden, Habe Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. durch sein schmerzhaftes Leiden, Habe Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. durch sein schmerzhaftes Leiden, Habe Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. durch sein schmerzhaftes Leiden, Habe Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. durch sein schmerzhaftes Leiden, Habe Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. durch sein schmerzhaftes Leiden, Habe Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. durch sein schmerzhaftes Leiden, Habe Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. durch sein schmerzhaftes Leiden, Habe Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. durch sein schmerzhaftes Leiden, Habe Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. durch sein schmerzhaftes Leiden. Habe Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Ewiger Vater, ich opfere dir auf den Leib und das Blut, die Seele und die Gottheit deines über alles geliebten Sohnes, unseres Herrn Jesus Christus, zur Sühne für unsere Sünden und für die Sünden der ganzen Welt. Durch sein schmerzhaftes Leiden, Habe Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. durch sein schmerzhaftes Leiden, Habe Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. durch sein schmerzhaftes Leiden, Habe Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. durch sein schmerzhaftes Leiden, Habe Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. durch sein schmerzhaftes Leiden, Habe Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. durch sein schmerzhaftes Leiden, Habe Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. durch sein schmerzhaftes Leiden, Habe Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. durch sein schmerzhaftes Leiden, Habe Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. durch sein schmerzhaftes Leiden, Habe Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. durch sein schmerzhaftes Leiden. Habe Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Ewiger Vater, ich opfere dir auf den Leib und das Blut, die Seele und die Gottheit deines über alles geliebten Sohnes, unseres Herrn Jesus Christus, zur Sühne für unsere Sünden und für die Sünden der ganzen Welt. Durch sein schmerzhaftes Leiden, Habe Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. durch sein schmerzhaftes Leiden, Habe Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. durch sein schmerzhaftes Leiden, Habe Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. durch sein schmerzhaftes Leiden, Habe Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. durch sein schmerzhaftes Leiden, Habe Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. durch sein schmerzhaftes Leiden, Habe Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. durch sein schmerzhaftes Leiden, Habe Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. durch sein schmerzhaftes Leiden, Habe Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. durch sein schmerzhaftes Leiden, Habe Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. durch sein schmerzhaftes Leiden. Habe Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Heiliger Gott, heiliger starker Gott, heiliger unsterblicher Gott, habe Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Heiliger Gott, heiliger starker Gott, heiliger unsterblicher Gott, habe Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Heiliger Gott, heiliger starker Gott, heiliger unsterblicher Gott, habe Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. O Blut und Wasser aus dem Herzen Jesu, als Quelle der Barmherzigkeit für uns entströmt, Jesus, ich vertraue auf dich. O Blut und Wasser als Quelle des Herzen Jesu, als Quelle der Barmherzigkeit für uns entströmt, Jesus, ich vertraue auf dich. O Blut und Wasser aus dem Herzen Jesu, als Quelle der Barmherzigkeit für uns entströmt, Jesus,
ich vertraue auf dich. Jesu pan Tobie, Jesu pan Tobie, Jesu pan Tobie, Jesu pan Tobie, Jesu pan Tobie. Let's look at Jesus, the merciful Lord. Wir sehen zu Jesus, dem barmherzigen Herrn. Jetzt muss ich noch mal ganz kurz ein paar Punkte sagen. Und zwar bräuchten wir für die Einzelsegnung, da bräuchten wir noch 12 einigermaßen starke Männer, die uns hier vorne dann helfen. Bitte Hand hoch, wer da mithilft. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Genau, bitte dann kurz vor der Einzelsegnung nach vorne kommen. Dann wiederhole ich nochmal für diejenigen, die es gestern nicht gehört haben, die Kollekte heute wieder während der Messe, die kommt wieder dem Pater James und seinem Dienst zugute. Für diejenigen, die morgen noch ihre Abreise organisieren müssen, wir enden etwas früher wie in den letzten Jahren, weil der Pater James nach Belgien dann weiterreist. Wir werden so circa 14 Uhr, allerspätestens um 15 Uhr, wird die Veranstaltung morgen enden. Einen Hinweis gebe ich noch weiter. Ein Herr hat gesagt oder gefragt, ob wir das machen können. Und zwar so gegen 7:45 wird am Kapellplatz eine Lichterprozession noch stattfinden, wer da dann noch hingehen möchte. Und kann jemand noch 2 Frauen nach Weiden in die Oberpfalz mitnehmen? Wenn ja, bitte Hand hoch. Nach Weiden in die Oberpfalz. Da sehe ich jetzt niemanden. Gut, danke. Let us kneel down and sing, Du bist Herr. Wir knien nieder und wir singen, du bist Herr. Ihr haltet die Hand auf die Brust. Make sure that Jesus is your Lord. Vergewissere dich, dass Jesus dein Herr ist. Have you renounced sin and occasions of sin? Hast du der Sünde und Gelegenheiten zur Sünde widersagt? Then only you are reconciled with Jesus. Erst dann bist du mit Jesus versöhnt. Make sure that you are reconciled with Him. Vergewissere dich,
dass du mit ihm versöhnt bist. Perhaps you didn't get a chance for confession, but repent. Vielleicht hast du keine Chance zur Umkehr bekommen, aber bereue, kehr um. Also look at your heart, any other blocks to receive the healing love of Jesus. Sieh auch in dein Herz hinein. Sind da andere Blockaden, um die heilende Liebe Jesus zu empfangen? One of the biggest blocks is unforgiveness. Eines der größten Blockaden ist die Unvergebung. Put the hands on the chest, examine your conscience. Lege die Hand auf die Brust und durchforsche dein Gewissen. Do you hate anyone? Hast du irgendjemanden? Do you say that you have an enemy? Sagst du, dass du einen Feind hast? In that case, you are not a Christian. In dem Fall bist du kein Christ. The Lord says, love your enemy. Der Herr sagt, lieb deine Feinde. If you love the enemy become a friend, a brother, Wenn a du deinen sister. Feind liebst, dann wird dein Feind dein Freund, dein Bruder, deine Schwester. If you find anyone as an enemy, right now bring that person and reconcile and pray for that person. Wenn du jemanden als Feind siehst in diesem Augenblick, bringe diese Person. Versöhne dich. Bete für diese Person. Do you have any unforgiveness towards anyone? Hast du Unvergebung irgendjemand gegenüber? May not be enemy, but you somehow keep that person or those person distant from you. Vielleicht nicht dein Feind, aber auf irgendeine andere Art und Weise hältst du diesen Menschen immer fern von dir. Perhaps you offended them. Vielleicht hast du sie beleidigt. Now in spirit bring that person before you and with all humility ask pardon. Nun im Geist, bring diese Menschen vor dir und in aller Demut, bitte um Vergebung. Later after this retreat, you must do the same. Go and ask pardon and reconcile. Später nach dieser Exerzitien tu das Gleiche. Geh und bitte um Vergebung. Und dann versöhne dich. If anyone offended you and you are having that sour feeling in your heart, forgive simply from your heart. Falls jemand dich beleidigt hat und du hast dieses saure Gefühl in deinem Herzen, so vergib aus ganzem Herzen. Maybe your relative, somebody in the family or neighborhood. Vielleicht deine Angehörigen, jemand in deiner Familie, deine Nachbarschaft, Somebody in your parish, in your neighborhood or in the place where you work. jemand in deiner Pfarrei, in deiner Nachbarschaft, an einem Ort, wo du arbeitest. Simply forgive. Vergib einfach nur. If you find it hard to forgive, ask God's grace. This is a time of grace. Ohne Bedingungen. Wenn es dir schwerfällt zu vergeben, bitte Gott um Gnade. Es ist eine Zeit der Gnade. Bring those persons who offended you to Jesus and say, Lord, in your name I forgive. Bringe diese Menschen, die dich beleidigt haben, zu Jesus und sage, Herr, in deinem Namen vergebe ich. Then pray for that person. Und dann bete für diese Menschen. That's the best expression of your love, praying for someone. Das ist der beste Ausdruck deiner Liebe, wenn du für jemanden betest. You have to reconcile with those who are alive and those who passed away. Du musst dich mit jenen versöhnen, die am Leben sind und jenen, die dahingeschieden sind. Those who passed away are not dead. They are maybe in heaven, they may be in purgatory. Jene, die dahingeschieden sind, sind nicht tot. Sie sind vielleicht im Himmel oder im Fegefeuer. See that you forgive and reconcile. Schau zu, dass du vergibst und dich versöhnst. Bring to your mind your own father. Erinnere dich an deinen eigenen Vater. Perhaps you never asked him pardon in your life. Vielleicht hast du ihn niemals um Vergebung gebeten in deinem Leben. In spirit and truth, go near to him and ask pardon. Im Geist und in der Wahrheit geh auf ihn zu und bitte um Vergebung. Papa, forgive me. Papa, vergib mir. I offended you several times. Ich habe dich mehrmals beleidigt. I was arrogant, I was stubborn, Ich war arrogant, ich war stur, I was disobedient. ich war ungehorsam. When you became old and sick, I would have helped you much, but I was very selfish. I didn't help you. Als du alt und krank wurdest, hätte ich dir sehr helfen können, aber ich war sehr selbstsüchtig. Ich habe dir nicht geholfen. Papa, forgive me. Aber vergib mir. Listen what Papa speaks in your soul. Höre auf das, was Papa mit in deine Seele spricht. My soul, my son, my daughter, I forgive you. I am your father. Mein Sohn, meine Tochter, ich vergib dir. Ich bin dein Vater. But I was not a good father to you. Aber ich war kein guter Vater zu dir. You were conceived in your mother's womb at a time I didn't want a child. Du wurdest im Mutterleib empfangen, zu einem Zeitpunkt, da ich keine Kinder haben wollte.
When you were in the belly of your mother, I didn't love you. Als du im Leib deiner Mutter warst, habe ich dich nicht geliebt. Even I wish that you would die. Ich habe mir sogar deinen Tod gewünscht. I would have been happy if you were aborted. Ich wäre glücklich gewesen, wenn du abgetrieben worden I was wärst. expecting a boy child and you girl was born. Ich habe einen Jungen erwartet und du wurdest als Mädchen geboren. I was praying for a girl child and you boy was born. Ich habe für ein Mädchen gebetet und du wurdest als Junge geboren. At your birth I was disappointed, I was sad. Zu deiner Geburt war ich enttäuscht, traurig. From that time I could not give you the warmth and love from my heart. Von dieser Zeit konnte ich dir die warme Liebe My child, forgive me. meines Herzens nicht geben. Mein Kind, vergib mir. Don't keep any anger towards me. Sei nicht sauer auf mich. I was very sour with you, fighting with you, and over punishing you, hurting you. Ich war sehr sauer auf dich, ich habe dich immer mit dir gestritten, ich habe dich bestraft, ich habe dir wehgetan, ich habe gegen dich gekämpft. I'm sure you felt that I loved other children than you. Ich bin mir sicher, dass du das Gefühl hattest, dass ich andere Kinder mehr liebe wie dich. I discriminated you among other children. Ich habe dich unter den anderen Kindern diskriminiert. I showed you bad example of alcohol, smoke, drugs. Ich war ein schlechtes Vorbild für dich, der Alkoholabhängigkeit, des Rauchens, der Drogen, des I Rumkonsums. did not pray with you, I did not take you to church for the mass, I did not tell you about Jesus. Ich habe nicht mit dir gebetet, ich bin mit dir nicht in die Kirche gegangen, habe dir nichts über Jesus erzählt. I'm sorry, my son, my daughter. Es tut mir leid, mein Sohn, meine Tochter. Sorry for the scandal I gave you, the wounds I gave you. Es tut mir leid für die Skandale, die ich dir zugefügt habe, für die Wunden, die ich in dich reingeschlagen habe. I'm sure you're very much wounded when I was fighting with your mother. Ich bin mir sicher, du warst sehr verletzt, als ich mit deiner Mutter gestritten habe. You were very much wounded when I divorced her or separated from her. Du warst sehr verletzt, als ich mich von ihr habe scheiden lassen, als ich mich von ihr getrennt habe. My child, forgive me. Mein Kind, vergib mir. I'm your father. Ich bin dein I Vater. beg you pardon. Ich flehe dich an, mir zu vergeben. In spirit and truth, go near to your father and say, Papa, I forgive you, I love you, and give a hug. Im Geist und in der Wahrheit, geh auf deinen Papa zu, sag Papa, ich vergebe dir. Und gib ihm eine Umarmung der Liebe. If he is alive, you must do after this retreat. Wenn er am Leben ist, musst du das nach diesen Exerzitien tun. If he passed away, find out ways and means to love him. Wenn er dahingeschieden ist, so finde Mittel und Wege, wie du ihn lieben kannst. Maybe by offering a mass or attending mass and offering. Vielleicht indem du eine heilige Messe aufopferst oder indem du bei der heiligen Messe dabei bist und das aufopferst. Helping the poor or evangelization in his or her name. Den Armen hilfst oder in ihrem Namen evangelisierst. Or doing some kind of penance. Oder irgendeine Art der Sühne vollbringst. If he passed away, you cannot give wine or bread or cake or flour. Wenn er dahingeschieden ist, kannst du nicht Brot, Wein, Kuchen oder Mehl ihm geben oder Blumen. All that you can give is something spiritual. Das Einzige, was du ihm schenken kannst, ist was Spirituelles, was Geistiges. Love your father. Liebe deinen Papa. Do the same with your mother. Tu das Gleiche mit deiner Mutter. Go near to your mama and say, Mama asked you pardon. Geh auf deine Mama zu und sage, Mama, ich bitte dich um Vergebung. I was disobedient, I was lying to you, hiding from you. Ich war ungehorsam, ich habe dich angelogen, ich habe mich vor dir versteckt, verborgen. I did not respect you. Ich habe dich nicht respektiert. And when you became old and sick, I could not help you much, but I did not do. Und als du alt und krank wurdest, hätte ich dir sehr helfen können, aber ich habe es nicht getan. When I did not find time to come and meet you or to wish you, or even for your birthday, I'm sorry. Ich hatte keine Zeit, um dir zu begegnen, um dir zu gratulieren. Nicht einmal zu deinem Geburtstag, es tut mir leid. Forgive me. Vergib mir. Listen to Mama. Hör auf, Mama. I'm your mother. How can I keep anger to you, my child? Ich bin deine Mutter. Wie kann ich denn sauer auf dich sein, auf dich, mein Kind? Always I loved you, ever since you were conceived in my womb. Ich habe dich immer geliebt, je seitdem du in meinem Leib empfangen wurdest. I'm sorry I was not a good mother to you. Es tut mir leid, dass ich keine gute Mutter war zu dir. You were an unexpected child. Du warst ein unerwartetes Kind. And when you were in my womb, I thought of even aborting you. Und als du in meinem Leib warst, habe ich sogar daran gedacht, dich abzutreiben. Even I attempted. Ich habe sogar versucht. Sorry.
Es tut mir leid. At your birth, I did not like you because I was waiting for a boy. I was waiting for a girl. Zu deiner Geburt habe ich dich nicht gemocht, weil ich auf einen Jungen gewartet habe, weil ich auf ein Mädchen gewartet habe. I love the boys more than the girls. Ich habe die Jungs mehr geliebt wie die Mädchen. I'm sure you felt discriminated. Ich bin mir sicher, dass ihr euch diskriminiert gefühlt I habt. felt the girls more than boys. Ich habe die Mädchen mehr geliebt wie die Jungs. Asked you pardon. Es tut mir leid. I was hurting you very much with my words, Ich habe dich sehr verletzt mit meinen Worten. with my aggressiveness. I was shouting at you and speaking bad words, wounding words. Mit meiner Aggression habe ich dich angeschrien und ich habe schlechte Worte gesprochen, verletzende Worte. I don't find time to keep you on my lap, on my shoulder, and express my love. Ich habe keine Zeit gefunden, um dich auf den Schoß zu halten, auf meine Schulter zu tragen, dir meine Liebe zum Ausdruck zu bringen. Even I refused my breast milk. Ich habe dir sogar die Brustmilch vorenthalten. Sorry. Es tut mir leid. And I don't give you good example. Ich war dir ein gutes Vorbild. I'm sorry I not pray with you in the family. Es tut mir leid, dass ich nicht mit dir in der Familie gebetet habe. Always was speaking abusive, hard words at your father. Ich habe immer schlecht über deinen Vater gesprochen, immer negative Worte über deinen Vater gesagt, harte, missbräuchliche Worte über ihn. I'm sure you are very much wounded. Ich bin mir sicher, dass du sehr verletzt warst. I'm sorry I spoke bad about your father to you. Es tut mir leid, dass ich schlecht über deinen Vater gesprochen habe mit dir. Forgive me. Vergib mir. I was very aggressive. Ich war sehr aggressiv. I don't show the bad example of alcohol, smoke. Und ich war dir auch ein schlechtes Vorbild der Alkoholabhängigkeit, des Rauchens. I didn't have real faith. I got conversion only very late. Ich hatte keinen wahrhaftigen Glauben. Ich habe mich erst viel später bekehrt. I'm sorry I did not tell you about Jesus. I did not tell you about sacraments or church. Es tut mir leid, dass ich dir nicht über Jesus erzählt habe, über die Sakramente, über die Kirche. Forgive me. Vergib mir. I'm sure I wounded your heart much when I divorced your father. Ich bin mir sicher, dass ich dein Herz sehr verletzt habe, als ich mich von deinem Vater habe scheiden lassen. Forgive me. Vergib mir. Love me. Liebe mich. Go near to your mama and say, Mama, I forgive you. I love you. Geh auf deine Mama zu und sag, Mama, ich vergebe dir, ich liebe dich. And give a kiss, a hug. Und schenke ihnen einen Kuss in der Umarmung. And make sure that you love your mother. Und vergewissere dich, dass du deine Mutter liebst. If your mother is no more, find ways and means to love her. Wenn deine Mutter nicht mehr ist, so finde Mittel und Wege, sie zu lieben. Put your hand on your chest. Do the same with your father-in-law and mother-in-law if you are married. Lege die Hand auf die Brust und tu das Gleiche mit deinem Schwiegervater, mit deiner Schwiegermutter, wenn du verheiratet bist. Look in your heart. Any negative feelings or anger or unforgiveness towards your brothers or sisters. Sieh in dein Herz hinein. Hast du negative Gefühle, Zorn oder Unvergebung gegenüber deiner Geschwister? If your husband or wife is sitting near, hold the hand. Wenn dein Ehemann, deine Ehefrau in der Nähe sitzt, so halte die Seine in ihrer Hand. Or put the hand on the shoulder. Oder lege die Hand auf die Schulter. My dear husbands, Meine lieben Ehemänner, forgive your wives totally. vergibt eure Ehefrau im Ganzen gar. Whatever reasons there to keep anger now, forgive and forget. Welche Gründe auch immer da gewesen sein mögen, um My dear zornig zu wife, sein, in diesem Augenblick vergib und vergiss. Meine lieben Ehefrauen, my dear wife, forgive. meine lieben Ehefrauen, vergibt. God joined you together as one. Und Gott hat euch wie eins zusammengeführt. Perhaps there were many reasons to be separated. Vielleicht waren da viele Gründe, um getrennt zu sein. Now is a time to reconcile. Jetzt ist eine Zeit, sich zu versöhnen. You are no longer two, you are one. Ihr seid nicht mehr zwei, sondern eins. My dear wives, forgive your husbands. Meine lieben Ehefrauen, vergibt euren Ehemännern. For a moment, look into your soul. Ein Augenblick, seht in eure Seele. Are you even a millimeter away from your spouse? Bist du auch nur einen Millimeter von deinem Gemahl, von deinem Ehepartner entfernt? Forgive, love. Vergib, liebe. If you really love, whisper in the ear of your life partner and say, darling, I forgive you, I love you, and hug. Wenn du wirklich liebst, so flüstere in das Ohr von deinem Ehepartner und sage, Schatz, ich vergebe dir, ich liebe dich und vergebe. Don't do it because I tell, do it from your heart. Tut das nicht, weil ich das sage, sondern tut das aus ganzem Herzen.
If your husband or wife is not here, do it in spirit and truth. Wenn eure Ehemänner, eure Ehefrauen nicht hier sind, so tut das im Geist und in der Wahrheit. If you divorced your life partner, do it now. Wenn ihr euch von dem Ehepartner habt scheiden lassen, tut es jetzt. Forgive and love. Vergib und liebe. If your life partner is dead and passed away, forgive and love. Wenn dein Ehepartner tot ist, dahingeschrieben, so vergib und liebe. Lord Jesus, I pray especially for married couples. Give them grace to forgive and reconcile. Herr Jesus, ich bitte insbesondere für diese Ehepaare, schenke ihnen die Gnade zu vergeben und sich zu versöhnen. Some are finding so hard to forgive. Manchen fällt es so schwer zu vergeben. My Jesus, I take them to your heart. Give them grace. Mein Jesus, ich führe sie zu deinem Herzen, schenke ihnen Gnade. I believe that you are giving it. Ich bin überzeugt, dass du es vollbringst. Thank you, Jesus. Danke, Praise Jesus. you, Jesus. Preise dich, Look Jesus. at your heart. Any anger towards anyone in your family Sieh in dein Herz hinein, hast du Zorn gegenüber irgendjemand in deiner Familie or in the family of your life partner? oder in der Familie deines Lebenspartners? Forgive. Vergib, Reconcile. versöhne dich. Anyone in your neighborhood or in the place you work? Jemand in deiner Nachbarschaft oder im Ort, wo du arbeitest? Forgive. Vergib. Have you any anger towards any politicians or ministers or prime minister, president? Hast du Zorn gegenüber welche Politiker, Minister, Premierminister, Präsidenten, Politiker? Have you any anger towards a doctor or a nurse or a policeman? Forgive. Seid ihr sauer auf Ärzte, Krankenschwester, Polizisten? Vergib. Or towards a judge or an advocate? Forgive. Gegenüber einem Anwalt, einem Richter? Any anger towards anyone? Hast du Zorn irgendjemand gegenüber? You are a Christian. You should forgive all and love all. Du bist ein Christ, ihr solltet alle vergeben und alle lieben. Your reason to forgive is Jesus. Jesus ist dein Grund zu vergeben. You have many, many reasons not to forgive. Hast viele, viele Gründe, nicht zu vergeben. And the devil must be saying in your heart not to forgive, not to reconcile. Und der Teufel sagt bestimmt in deinem Herzen, nicht zu vergeben, dich nicht zu versöhnen. And the Holy Spirit is telling you, forgive, reconcile. Und der Heilige Geist sagt zu dir, vergib, versöhne dich. Listen to the Holy Spirit. Höre auf den Heiligen Geist. Obey the Holy Spirit. Sei dem Heiligen Geist gehorsam. Forgive and love all. Vergib und liebe alle. Have you any historical anger towards anyone? Hast du irgendeinen historischen Zorn irgendjemand gegenüber? Maybe towards your old professors in the university or teachers in the school or companions? Vielleicht gegenüber deiner eigenen Lehrer in der Universität oder Lehrer in der Schule oder Schulkameraden, Schulfreunde, Kommilitonen, Ausbildungskameraden. Bitter feelings towards your old boyfriend, girlfriend who betrayed you? Oder hast du bittere Gefühle in deinem Herzen gegenüber deinem Freund, deiner Freundin, wo dich betrogen hat? Forgive. Vergib. Perhaps your parents or grandparents were killed in the Second World War. You're keeping anger towards Hitler and all the parties of Hitler, Nazis. Vielleicht wurden deine Eltern und deine Großeltern im Zweiten Weltkrieg ermordet und du hast Zorn gegenüber Hitler oder gegenüber der Partei Hitlers, den Nazis. Forgive all. Vergib alle. Any particular anger towards any particular group of people, forgive. Hast du irgendeinen besonderen Zorn gegenüber irgendeiner besonderen Gruppe von Menschen? Maybe towards Muslims, Vielleicht gegenüber Moslems, towards the foreigners, gegenüber Ausländern. forgive. Vergib. You are following Jesus. Ihr folgt Jesus nach. Lord, give now love in their heart to forgive and reconcile. Jesus, schenk uns die Liebe im Herzen, zu vergeben und uns zu versöhnen. Thank you, Jesus. Danke, Praise Jesus. you, Jesus. Preise dich. Hallelujah, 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 hallelujah. Shambhala. Open your heart, invite Jesus for inner healing. Öffne dein Herz dem Herrn zur inneren Heilung. As a sign of opening the heart, keep the hands open on your laps. Als Zeichen dessen, dass du dein Herz öffnest, so halte deine Hände offen auf deinem Schoß. Invite Jesus and His Spirit to come and take away the old self and give a new self. So lade Jesus und seinen Heiligen Geist hinein in dein Herz hinein, damit er dein altes Herz hinwegnimmt und dir ein neues Selbst schenkt. Feel that you are an operation theater for heart transplantation. So fühle, dass du im OP-Saal bist
zur Herztransplantation. That allow Jesus to do it through His Spirit. So erlaube es Jesus durch seinen Geist zu vollbringen. It may be very painful. You may have to say to certain bad habits, certain situations. Es ist vielleicht sehr schmerzhaft und du musst dich von gewissen schlechten Angewohnheiten und Situationen verabschieden. It may be painful. Es ist vielleicht But schmerzhaft, God gives grace. aber der Herr schenkt Gnade. I right now pray from the time you are conceived in the mother's womb. Ich bete nun von der Zeit an, da du im Mutterleib empfangen wurdest. Lord Jesus, come to a time I was conceived in my mother's womb. Herr Jesus, komm zur Zeit, da ich im Leib meiner Mutter empfangen wurde. You know, when I was conceived, my parents were not wedded. Du weißt, als ich empfangen wurde, waren meine Eltern nicht verheiratet. My parents were in grievous mortal sin. Meine Eltern waren in schwere Todsünde. Thus, I was not conceived in grace. So wurde ich nicht in der Gnade empfangen. And my parents were not married in the church. Meine Eltern waren nicht in der Kirche verheiratet. So the very beginning of my life was not in the grace. So war der Anfang meines Lebens nicht in der Gnade. Holy Spirit, come and breathe on me and sanctify the first moment of my life. Heiliger Geist, komm und hauche in mich hinein und heilige den ersten Augenblick meines Lebens. But as I inherited many negative characteristics from my parents, Vielleicht habe ich viele negative Charakteristiken von meinen Eltern geerbt. maybe my habit of lying, habit of hiding, habit of alcoholism or smoking, Vielleicht meine Angewohnheit des Lügens, meine Angewohnheit des mich Versteckens, meine Angewohnheit der Alkoholabhängigkeit. oh, my spirit of immorality comes through the blood of my parents. Oder mein Geist der Unsittlichkeit kommt durch das Blut meiner Eltern. Oh, my selfishness, my pride, my laziness. Meine Selbstsucht, mein Stolz, meine Faulheit. Lord Jesus, breathe your spirit on the first moment of my life and sanctify me. Herr Jesus Christus, hauche den Heiligen Geist zum ersten Augenblick meines Lebens in mich hinein und heilige mich. Give you a new conception now. Schenke mir jetzt ein neues I know Empfängnis. in the family tree of my papa and mama, they were alcoholics, they were murderers. Ich weiß, in Familienstammung von meinem Papa, von meiner Mama gab es Alkoholabhängige und Mörder. There were people who aborted children. Da waren Menschen, die Kinder abgetrieben haben. There were people with esoteric, New Age, even Satanism and Freemasonry. Da waren Menschen mit Esoterik, New Age, Satanismus, Freimaurerei. Any bondage come to my being right now, liberate me, Lord. Wenn irgendwelche Fesseln zu mir kommen, in diesem Augenblick befreie mich, Herr. Holy Spirit, Lord, breathe on the first moment of my life and liberate me and sanctify me. Heiliger Geist, hauche in den ersten Augenblick meines Lebens hinein, heilige mich und befreie mich. I believe that you are giving me that. Ich bin überzeugt, dass du es schenkst. Thank you for filling the first moment of my life with your grace. Danke, dass du den ersten Augenblick meines Lebens mit deiner Gnade erfüllst. I forgive my papa and mama, I forgive my grandparents and all ancestors. Ich vergebe meinem Papa, meiner Mama, ich vergebe meinen Großeltern und allen Vorfahren. I promise to love them by my prayers, my mass and my sacrifices, my penance. Ich verspreche dir, sie zu lieben durch meine Gebete, durch meine Opfer, durch mein Fasten, meine Sühne. I wish and pray that our parents and grandparents, ancestors be in heaven praying for me. Ich wünsche mir und ich bete, dass meine Eltern, Großeltern, Urgroßeltern, Vorfahren im Himmel sein mögen und für mich beten. Thank you for the grace now you are giving them. Danke, Herr, für die Gnade, die du ihnen jetzt in diesem Augenblick schenkst. Lord, come to the time I was in my mother's womb. Herr, komm zur Zeit, da ich im Leib meiner Mutter war. My mother didn't want a child. Meine Mutter wollte kein Kind. Also my papa didn't want a child. Auch mein Papa wollte kein Kind. Thus I was a rejected child in mother's womb. So war ich ein abgelehntes Kind im Mutterleib. Mother was taking alcohol and drugs. It affected my being. Die Mutter hat Alkohol getrunken, Drogen genommen, das hat mich beeinträchtigt. I forgive my mama. Ich vergebe meine Mutter. At that time, my mama was living an immoral life without God, without prayer. Damals hat meine Mama ein unsittliches Leben geführt, ohne Gott, ohne Gebete. I was not in grace when I was in her womb. Ich war nicht in der Gnade, als ich in ihrem Leib war. Right now, Holy Spirit, heal me and sanctify the time I was in my mama's womb. In diesem Augenblick, Heiliger Geist, heile mich und heilige mich zur Zeit, da ich im Leib meiner Mutter war. Whereas mama had a lot of anxieties, fear, etc. about the childbirth, the childbearing, or etc. All these fears are healed and liberated. Vielleicht hatte meine Mutter viele Ängste, viele Sorgen wegen der Schwangerschaft, wegen der Entbindung, wegen
das Erziehen des Kindes, von all diesen Ängsten, von all diesen Sorgen im Mutterleib. Herr, heile mich. You know, I'm the first child of my parents. Mama had a lot of fear about childbirth. Du weißt, ich bin das erste Kind meiner Eltern. Meine Mutter hatte viel Angst bezüglich der Geburt, der Entbindung. I too had that fear. That's why I don't get married. I don't want children. Ich habe auch diese Angst und deshalb will ich nicht heiraten. Ich will keine Kinder kriegen. Right now, heal me from all such fears, Lord. In diesem Augenblick befreie mich, Herr, von all solchen Ängsten. Thank you. You are healing me as I was in Mama's womb. Danke, Herr, du heilst mich, als ich im Leib meiner Mutter war. Lord, I was born premature. I was kept in the incubator. Herr, ich bin eine Frühgeburt. Ich war im Brutkasten. At the time, I did not get the loving touch of my papa and mama. So eine Zeit, da habe ich die liebende Berührung von meinem Papa und von meiner Mama nicht bekommen. Even now, I feel I'm a machine. I don't have any feeling in my soul. I don't feel love to anybody. I cannot accept love from anybody. Auch jetzt fühle ich mich wie eine Maschine. Ich habe kein Gefühl in meiner Seele. Ich habe keine Liebe, keinem Menschen gegenüber. Ich kann keine Liebe von anderen Menschen annehmen. Holy Spirit, Lord, breathe your power and heal me and liberate me. Heilige Geist, hauche deinen Geist in mich hinein. Lass deine Macht durch mich fließen. Heile mich und befreie mich. Give me grace to feel love in my soul. Schenke mir die Gnade, Liebe in meiner Seele zu erfahren, zu spüren, zu fühlen. Thank you for healing me, Lord. Danke, Herr, dass du mich heilst. I was born out of a cesarean. Ich wurde bei einem Kaiserschnitt geboren. Mama was so scared of operation, blood, etc. Mama hatte so Angst vor der OP, vor dem Blut und so weiter. She was scared of going to hospital or even having the treatment of a doctor. Hatte sogar Angst, davor ins Krankenhaus zu gehen, um von einem Arzt behandelt zu werden. I have that fear now. Ich habe jetzt diese Angst. I'm scared of blood, scared of wounds, scared of going to a hospital or a doctor. Ich habe Angst vor dem Blut, Angst vor den Wunden, Angst davor, zum Arzt zu gehen. Holy Spirit, Lord, Zum breathe on me, Krankenhaus. heal me. Heilige Geist, hauche mich hinein und heile mich. You know, Lord, I had a normal birth. Du weißt, ich hatte eine normale Geburt. I was born at home. Ich wurde zu Hause I geboren. was born in the hospital. Ich wurde im Krankenhaus geboren. But the doctor or the midwife, the nurses were very hard with my mama and me. Aber die Ärzte, die Hebammen waren sehr hart mit meiner Mutter, mit mir. Literally, I was pushed out from the womb. Ich wurde buchstäblich aus dem Mutterleib rausgeworfen. That's why I don't feel anybody touching me, making contact with me. I feel bad. Deshalb mag ich nicht, wenn andere Menschen mich berühren, wenn sie mit mir in Kontakt treten. Ich fühle mich schlecht. That's why I'm not sociable. I don't relate with the people. Und deshalb bin ich nicht gesellig, ich beziehe mich nicht zu Menschen. Heal me, Lord. Heile mich, Herr. Heal the moment of my birth. Heile, Herr, den Augenblick meiner Geburt. Looking at me, Papa, simply accuse Mama. Sieh mich an. Mein Vater hat mich angesehen und hat einfach meine Mutter beschuldigt. Why you gave birth to a girl? Warum hast du ein Mädchen geboren? From that time, I feel I should not have been a girl. Von dieser Zeit an habe ich das Gefühl, ich hätte kein Mädchen werden I dürfen. have not accepted my femininity. Ich habe meine Weiblichkeit nicht akzeptiert. There were only two girls, and Papa Mama wanted a boy. Das waren nur zwei Mädchen und Papa und Mama wollten einen Jungen. Again, I girl was born. Wieder einmal wurde ich als Mädchen geboren. Again, I was rejected, disappointed by the parents. Wieder einmal wurde ich abgelehnt und von meinen Eltern enttäuscht. I'm carrying that disappointment, that sadness, rejection. Heal me, Lord. Ich trage diese Trauer, diese Ablehnung in mir. Bitte heile mich, Herr. Mama and Papa were rejecting me in the childhood. Papa und Mama haben mich abgelehnt im Mutterleib. Discriminated me much. In meiner Kindheit, sie haben mich sehr I have diskriminiert. all those wounds, I forgive them. Ich habe all diese Wunden, Herr, und ich vergebe ihnen. Forgive them. They don't know what they have done, Lord. Vergib ihnen, Herr, sie wissen nicht, was sie getan haben. But they do not know how to bring up a child. Vielleicht wissen sie nicht, wie sie ein Kind erziehen sollen. And thus I was wounded by their words and behavior. Und so wurde ich von ihren Worten und von ihrem Verhalten verletzt. Now I forgive them. I love them. Nun vergebe ich ihnen, ich liebe Heal sie. my inner wounds. Heile, Herr, meine inneren Wunden. I was wounded and harassed by my elder brothers and sisters. Ich wurde verwundet und belästigt von meinen älteren Geschwistern. From childhood I feel rejected. Von Kindheit an fühle ich mich abgelehnt. Although I'm married, having children, often I think nobody wants me, nobody loves me. Obwohl ich verheiratet bin und Kinder habe, denke ich oftmals, niemand liebt mich, niemand will mich. Jesus, right now, blow your spirit, breathe your spirit and heal me. Jesus, in diesem Augenblick hauche dein Geist in mich hinein. Schenke mir den Heiligen Geist und heile mich. I have much inferiority complex and fear. Ich habe viele Minderwertigkeitskomplexe und Ängste. Always I feel I'm good for nothing.
Ich habe immer das Gefühl, ich bin so nicht gut. Always I feel I'm a fool, I'm useless. Ich habe immer das Gefühl, ich bin ein Narr, ich bin nutzlos. Also I feel a kind of fear of failure. Ein Taugenichts. Ich habe immer Versagensängste. What happened in school? I was not good in studies, not good in singing or dancing. Das geschah alles in der Schule. Ich war nicht gut bei den Studien, beim Singen, beim Tanzen. All were finding fault with me, accusing me. All those wounds are there. Alle haben mich beleidigt, mich verspottet, mich angeklagt. All diese Wunden sind da. Holy Spirit, Lord, breathe and heal me. Heiliger Geist, Herr, hauche mich hinein und heile. Take away all that bad feeling from my soul. Nimm all diese negativen Gefühle von meiner Seele hinweg. Thank you, you are healing me, Lord. Danke, Herr, dass du die Heilung You know, bringst. as a small child, I was sexually abused. Du weißt, als kleines Kind wurde ich sexuell missbraucht. From that time, I hate the opposite sex. Von dieser Zeit an hasse ich das Gegengeschlecht. You know, Lord, that's the reason of my homosexuality. That's the reason of my lesbianism. Du weißt, Herr, das ist der Grund meiner Homosexualität, das ist der Grund meines Lesbentums. Lord, I don't want to be a homosexual. Herr, ich will kein Homosexueller sein. Right now, cut that part and sanctify me. In diesem Augenblick schneide diesen Abschnitt von mir ab und heilige mich, Herr. Give me a new inner self, Lord. Schenke mir, Herr, ein neues inneres I Selbst. don't want to be abnormal. Ich möchte nicht abnormal sein. You created me a man. You created me a woman. Du hast mich als Mann, als Frau erschaffen. Help me to accept my femininity, my masculinity. Helfe mir, Herr, meine Männlichkeit, meine Weiblichkeit zu akzeptieren. Mary, Mama, St. Joseph, pray for us. Maria, Mama, Heilige Josef, bete für uns. Hallelujah. Heilige Jesus, you right now heal me. Jesus, in diesem Augenblick heilen. From childhood, I hated the opposite sex. Von Kindheit an habe ich das Gegengeschlecht gehasst. Although I'm married, I'm sleeping with my life partner, having children, I'm not having a heart relation, God. Obwohl ich verheiratet bin, Kinder habe und mit meinem Ehepartner schlafe, habe ich keine Herzensbeziehung zu dem Herrn. I know that's a problem, that my children are not good. Ich weiß, das ist das Problem, deshalb sind meine Kinder nicht gut. They were not born out of real, authentic love. Sie wurden nicht aus der wahrhaftigen, authentischen Liebe geboren. Right now, heal my soul. In diesem Augenblick, Herr, Give heile me meine Seele. great love for my life partner. Schenke mir große Liebe für meinen Lebenspartner. Heal all the negatives in my soul. Heile, Herr, das Negative in meiner Seele. Lord, when I was in the school, I imitated the bad habit of my companions. Herr, als ich in der Schule war, habe ich die schlechten Angewohnheiten meiner Kameraden nachgeahmt. Also, I imitated my parents' bad habits. Ich habe auch die schlechten Angewohnheiten meiner Eltern imitiert. Holy Spirit, Lord, breathe on me and recreate me, liberate me from all those bad habits. Heiliger Geist, Herr, hauche mich hinein. Schaffe mich vom Neuen, schaffe mich neu und befreie mich von all diesen schlechten Angewohnheiten. And some of those memories are making me panic. Und einige dieser Erinnerungen machen mir Panik. Right now, take away that feeling of panic from my soul. In diesem Augenblick nehme dieses Gefühl der Panik von meiner Seele hinweg. That's why I don't want to have sex with my life partner. Deshalb will ich keinen Sex haben mit meinem Lebenspartner. Always the memory of my old boyfriend or girlfriend having unnatural sex with me frightens me. Die Erinnerung von meinem alten Freund, meiner alten Freundin, wo unnatürlichen Sex hat mit mir, beängstigt mich. Always have a guilty feeling. Ich habe immer ein Schuldgefühl. Holy Spirit, Lord, sanctify me. Heiliger Geist, Herr, heilige mich. Right now, remove all such a guilty feeling from my soul. In diesem Augenblick entferne all diese Schuldgefühle aus meiner Seele. Always I think I'm unworthy, I'm not good. Ich denke immer, ich bin unwürdig, ich bin nicht gut. Even at Holy Communion, I cannot feel the presence of my Jesus. Selbst in der Heiligen Kommunion kann ich die Gegenwart meines Jesus nicht spüren. Holy Spirit, Lord, breathe on me so that I may forgive and forget the past. Heiliger Geist, Herr, so hauche mich hinein, damit ich die Vergangenheit vergeben und vergessen kann. Thank you, you are healing me, Lord. Danke, Herr, du heilst. Lord, come to a time I was a teenager and youth. Komm zur Zeit, Herr, da ich ein Teenager, ein Jugendlicher At war. that time I was with my companions doing several bad things, Lord. In dieser Zeit war ich mit meinen Freunden und ich habe sehr viele schlechte Dinge getan, Herr. I fell in love with the computer game, watching the pornography. Ich habe mich in ein Computerspiel verliebt, ich habe Zeit mit Pornografie verbracht, And masturbating and doing all immorality. mich selbst befriedigt, alle möglichen Unsittlichkeiten nachgegangen. Now I renounce all of them. Nun, wie das sage ich Ihnen an. And out of curiosity, I went to yoga, I went to Zen Buddhism,
and some experience with the other religions. Und aus der Neugierde heraus ging ich zum Yoga, zum Zen-Buddhismus und habe Erfahrungen gesammelt mit anderen Religionen. Now I have renounced them all, Lord, but still I have the bondage. Und nun habe ich ihnen allen widersagt, Herr, ich bin immer noch in Fesseln. Holy Spirit, Lord, breathe on me and liberate me and sanctify me. Heilige Geist, hauche mich hinein und heile mich und befreie. Thank you, Lord, doing it. Heilige mich, danke, du vollbringst es. Thank you for healing me as a teenager, as a youth. Danke, dass du mich als Teenager und als Jugendlicher heilst. Thank you, Jesus. Danke, Jesus. Praise you, Jesus. Preise dich, All Jesus. unmarried people silently continue praying. Eheleute, betet weiterhin gemeinsam, in der Stille. Now I pray with the wives. Nun bete ich mit den Ehefrauen. If the husband is sitting near, put a hand on the shoulder or the head of your wife and pray. Und wenn jemand in der Nähe sitzt, so lege jetzt deine Frau die Hand auf die Schulter oder auf den Kopf und bete für sie. If she is not here, do it in spirit. Wenn sie nicht hier ist, so tu das im Geist. Lord, I am a woman, I am a wife, I am a mother. Herr, ich bin eine Frau, ich bin eine Ehefrau, ich bin eine Mutter. I have many wounds in my soul. Ich habe viele Wunden in meiner I Seele. was wounded by my own husband, Ich wurde von meinem eigenen Mann wounded verletzt, by his parents, wurde von seinen Eltern verletzt, and by his brothers and sisters. wurde von seinen Geschwistern verletzt. I forgive them all. Ich vergebe ihm alle. Right now, heal me, sanctify me. In diesem Augenblick heile mich und heilige I have a lot of bitter feeling. mich. Ich habe viele bittere In the Gefühle. beginning of my married life, my husband did not know me. Am Anfang meines Ehelebens hat mich mein Ehemann nicht gekannt. Several times I thought, why I married this man? Oftmals habe ich mir gedacht, warum habe ich denn diesen Mann I geheiratet? should have married somebody else. Ich hätte jemand anderen heiraten sollen. Right now, heal all those moments. In diesem Augenblick, Herr, heile all diese Augenblicke. Even I thought several times to divorce him. Ich habe mehrmals daran gedacht, mich von ihm scheiden There zu were lassen. moments I was fed up with him. Es gab Momente, da hatte ich satt mit ihm. He was always shouting at me, not understanding my emotions or my feelings. Hat mich immer angeschrien und hat meine Gefühle, meine Emotionen nicht verstanden. Several times I regretted about marriage. Oftmals habe ich die Ehe bereut. And then I started various bad habits. Und dann habe ich mehrere schlechte Angewohnheiten I could not sleep begonnen. without alcohol. Ich konnte nicht schlafen wegen dem I Alkohol. had to take some wine to sleep. Ich musste Wein trinken I zum had to Schlafen. smoke to sleep. Ich musste rauchen, um zu schlafen. Then I was getting angry with my children. Und da war ich sauer auf meine Kinder. I was scared to be angry with my husband. Ich hatte Angst und ich war sauer auf meinen Mann. All that anger I showed to my children. Und all diesen Zorn habe ich an meine Kinder rausgelassen. Right now, Holy Spirit, breathe on me, heal me. In diesem Augenblick, Heiliger Geist, tauche mich in einem Heilen. Make me an affectionate, loving wife to my husband. Mach aus mir eine liebevolle, zugeneigte, zärtliche Frau für meinen Mann. A loving mother to my children. Eine liebevolle Mutter für meine Kinder. Holy Spirit, Lord, sanctify me. Heiliger Geist, Herr, heilige mich. Right now, breathe on my soul and heal me. In diesem Augenblick hauche meine Seele hinein und heile mich. When I was not getting the love of my husband, I went for other loves. Als ich die Liebe meines Ehemannes nicht bekommen habe, habe ich mich nach anderen Lieben gerichtet. Even I committed adultery. Ich habe sogar die Ehe gebrochen. I'm sorry, Lord. Es tut mir leid, Herr. I confessed. Ich habe das gebeichtet. Still, I feel guilt when I look at my husband. Ich fühle mich immer noch schuldig, wenn ich meinen Mann ansehe. Always I feel I betrayed him. Ich habe immer das Gefühl, dass ich ihn verraten habe. Holy Spirit, Lord, breathe on me, help me to forget that. Heiliger Geist, hauche mich hinein und hilf mir, das zu vergessen. Help me to experience that forgiving love now. Hilf mir, diese vergebende Liebe jetzt zu erfahren. I know my husband forgave me. Ich weiß, mein Ehemann hat mir vergeben. Jesus, you also forgave me. Jesus, du hast mir auch But vergeben. I did not forgive myself. Aber ich habe mir selbst nicht vergeben. Holy Spirit, Lord, breathe on me. Give me grace to forgive myself. Heiliger Geist, hauche mich hinein und schenke mir die Gnade, mir selbst zu vergeben. Thank you for the grace. Danke für die Gnade. I desire to be a good wife, a good mother. Ich habe mich dazu entschlossen, eine gute Ehefrau und eine gute Mutter zu sein. Thank you for your healing love. Danke für deine heilende Liebe. Lord, I divorced my husband. Herr, ich habe mich von meinem Mann scheiden lassen. We are separated. Wir sind geschieden. Right now, heal my soul. In diesem Augenblick heile meine Seele. I feel sad, I feel lonely. Ich bin traurig, ich bin einsam. Sometimes I accuse myself. Manchmal plage ich mich selber. Right now, Holy Spirit, breathe on me and make me a holy divorcee. In diesem Augenblick, Herr, hauche mich hinein und mach aus mir einen heiligen Geschiedenen. I desire to live a holy life, serving the church, serving others. Ich habe mich dazu entschlossen, ein heiliges Leben zu führen
und der Kirche und anderen zu dienen. Holy Spirit, sanctify me as a devotion. Heiliger Geist, heilige mich als Geschiedene. Thank you, Lord. Danke, Herr. Lord, I'm a widow. Herr, ich bin ein My Witwer. husband died. Mein Ehemann ist At verstorben. that time, I feel sadness in my soul, I feel lonely. Von dieser Zeit an fühle ich mich traurig in meiner Seele, ich fühle mich einsam. I didn't know how to spend time. I was watching film, pornography, and video games. I did not pay attention to pray more. Ich wusste nicht, wie ich meine Zeit verbringen soll. Ich habe mir Filme angeschaut, Pornografie habe ich angeguckt, Videospiele gespielt. Ich wusste nicht, wie meine Zeit verbringen soll. Now I decide to be a holy widow, a praying widow. Nun habe ich mich fest dazu entschlossen, eine heilige, gebetsvolle Witwe zu sein. Holy Spirit, Lord, breathe on me, sanctify me. Heilige Geist, hauche mich hinein und heilige mich. Thank you, Jesus. Danke. I offer my widowhood to you, Ich opfere dir, Herr, mein Witwentum auf. my womanhood to you. Meine Weiblichkeit opfere ich dir auf. Sanctify me as a wife, as a mother. Heilige mich als Mutter und als Ehefrau. Sanctify me as a widow. Heilige mich als Witwe. Sanctify me as a divorcee. Heilige mich als Geschiedene. Sanctify me as a girl. Heilige mich als Mädchen. I give my girlhood to you. Ich schenke dir, Herr, meine Jungfräulichkeit und meine Mädchenhaftigkeit. Thank you, Lord. Danke, Herr. Now I pray with the husbands or with the men. Und bete ich mit den Ehemännern. I wish the wives lay the hand on the husband and pray. Ich wünsche mir, dass die Ehefrauen den Ehemännern die Hand auflegen. Whatever inner healing you expect from your husband, you lay the hand and pray. Welche innere Heilung auch immer du für deinen Mann erwartest, leg ihm die Hand auf und bete. Lord Jesus, I am a husband, I am a father, I am a man. Herr Jesus Christus, ich bin ein Ehemann, ich bin ein Vater, ich bin ein Mann. I have many wounds from my own wife, Ich habe sehr viele Wunden von meiner eigenen Ehefrau. especially in the beginning of our married life. Insbesondere von Beginn unseres Ehelebens. We did not understand each other, we did not understand the feelings and emotions. Wir haben einander nicht verstanden, wir haben unsere Gefühle nicht verstanden. There was a lot of ego conflict. Da war viel Ego-Konflikt. Right now, heal me, Lord. In diesem Augenblick heile mich, Herr. And my wife was shouting at me, even told me, looking at my eyes, I should have married somebody else. Meine Ehefrau hat mich angeschrien und hat mir sogar in die Augen gesehen und gesagt, ich hätte jemand anderen heiraten sollen. When she refused to sleep with me and give me sex. Hat sich sogar geweigert, mit mir zu schlafen und mir Sex zu geben. When I thought of divorcing her, Ich habe darüber nachgedacht, mich von ihr scheiden zu lassen. forgive me for that thought. Vergib mir für diesen Gedanken. Although I confess, I feel guilt. Obwohl ich das gebeichtet habe, fühle ich mich schuldig. And I don't get the affectionate love of my wife. I went after other women. Als ich die Liebe meiner Frau nicht bekommen habe, ihre Zärtlichkeit nicht bekommen habe, habe ich mich nach anderen Frauen gerichtet. I committed adultery Ich habe die Ehe gebrochen. in action and in thoughts. In Gedanken und Werken. Yes, Lord, you told if you look at a woman with the lust, I committed adultery. Du, Herr, hast gesagt, dass wenn ich eine Frau auch nur lüstern ansehe, dass ich bereits mit ihr die Ehe gebrochen habe. Now I don't want that. Das will ich nicht. Right now, heal my thoughts. In diesem Augenblick heile, Herr, meine Gedanken. Sanctify me. Heilige mich. Let me love my wife 100%. Lass mich meine Frau hundertprozentig I don't lieben. want any other relation with any other woman. Ich möchte keine andere Beziehung zu keiner anderen Frau haben. She is the greatest gift you have given me. Sie ist das größte Geschenk, was du mir gemacht hast. Thank you for my wife. Danke für meine Frau. Right now, heal all the negatives. In diesem Augenblick heile alle Negativen. Many times my wife told not to smoke, not to take alcohol, but I did not listen to her. Mehrmals hat mir meine Frau, ich soll nicht rauchen, ich soll keinen Alkohol trinken, aber ich habe ihr nicht zugehört. Now I stop my alcohol. Jetzt habe ich mit dem Alkohol I aufgehört. stop my smoking. Ich habe mit dem Rauchen aufgehört. Right now, Lord, I want to be a good husband In diesem Augenblick, Herr, will ich ein guter Ehemann sein and a good father to my children. und ein guter Vater für meine Kinder. Often my children, you say, Papa, Papa, you are very angry with us, you are shouting at us, you are not loving. Mehrmals sagten meine Kinder, Papa, du bist nicht liebevoll mit uns, du schreist uns immer an, du liebst uns nicht. Now I understand. Jetzt verstehe ich. I was not loving them. Ich habe sie nicht geliebt. I was loving my profession more than my children. Ich habe meinen Beruf mehr geliebt wie meine Kinder. I was busy with my money, my program, my business, not with my wife and children. Ich war beschäftigt mit meinem Geld, meinem Programm, mit meinem Geschäft. Ich habe meine Arbeit, ich habe mich nicht mit meiner Frau und meinen Kindern beschäftigt. I'm sorry I don't give time with her and children.
Es tut mir leid, dass ich keine Zeit mit ihr und mit den Kindern verbracht I habe. did not pray with her, I did not go with her to church or with the children. I'm sorry. Now I will do it. Ich habe nicht für sie gebetet, ich bin mit ihr nicht und mit den Kindern nicht in die Kirche gegangen. Jetzt werde ich das tun. Heal me, Lord. Heile mich, I Herr. have an aggressive heart. Make my heart meek and patient. Ich habe ein aggressives Herz, mach mein Herz sanftmütig und geduldig. Holy Spirit, Lord, sanctify me as a husband, as a father. Heiliger Geist, Herr, heilige mich als Ehemann, als Vater. Thank you for healing me. Danke, dass du mich Thank heilst. you for liberating me. Danke, dass du mich befreist. Thank you, Jesus. Danke, Jesus. Lord, I ask your pardon. I divorced my wife. Herr, ich bitte dich um Vergebung. Ich habe mich von meiner Frau scheiden lassen. Then I committed many, many sins. Ich habe viele, viele Sünden begangen. But in confession, you have forgiven me. Aber in der Beichte hast du mir vergeben. Enable me to be convinced of your forgiveness. Befähige mich, Herr, deine Vergebung überzeugt zu I sein. forgive my ex-wife. Ich vergebe meine Ex-Frau. I love her. Ich liebe sie. She's my wife. Sie ist meine Frau. I continue praying for her. Ich bete weiterhin für sie. I give myself as a divorcee to you. Ich Sanctify me. schenke mich dir als Geschiedener, Herr, heilige mich. The rest of my life I live for the church and for the service of the people. Den Rest meines Lebens will ich für die Kirche und für den Dienst an Menschen leben. Lord, my wife died. I'm a widower. Herr, meine Frau ist gestorben. Ich bin ein Witwer. After the death of my wife, I committed many bad things. Nach dem Tod meiner Frau habe ich sehr viele schlechte Dinge begangen. Now I decide for a holy life. Nun habe ich mich zu einem heiligen Leben entschlossen. Holy Spirit, breathe on me. Heiliger Geist, hauche mich hinein. Sanctify me. Heilige. I offer myself to you. Ich opfere mich dir auf. Lord, I am a boy, I am a young man. I offer my life to you. Herr, ich bin ein junger Mann. Ich opfere dir mein Leben. Right now, give me the gift of chastity that I may live a restrained, self-controlled life. In diesem Augenblick, Herr, schenke mir die Gnade der Keuschheit, damit ich ein selbstbeherrschtes Leben führen kann, Herr. Holy Spirit, Lord, breathe on me, sanctify me. Heiliger Geist, hauche mich hinein und heilige mich. I don't want to start any bad habit like my parents or grandparents. Ich möchte nicht mit irgendwelchen schlechten Angewohnheiten beginnen, so wie meinen Eltern und Großeltern vor. Lord, show me your way Herr, zeige mir deinen Weg and give me vocation of my life. und schenke mir die Berufung meines Lebens. Right now, remove all the blocks that shows the vocation. In diesem Augenblick entferne alle Blockaden, die diese Berufungen zeigen. Holy Spirit, Lord, breathe on me. Heilige Geist, hauche mich hinein. Give me your wisdom and knowledge. Schenke mir deine Weisheit und deine Erkenntnis, dein Thank you. Wissen. Thank you, Jesus. Danke, Jesus. Praise Danke, Jesus. Jesus. Preis dich. Hallelujah. Hallelujah. Each one now, put a hand on the chest. Jeder einzelne von uns, wir legen jetzt alle die Hand auf die Brust. Believe, feel the inner healing. Glaube und spüre die innere Heilung. Lord, walk through your past and remove all the past negatives. Der Herr ist durch deine Vergangenheit gegangen und hat all die Negativen der Vergangenheit entfernt. Believe and claim the new inner self. So glaube und nimm dein neues inneres Selbst an. Now, in case I'm not healed with the power and authority in my priesthood, to bind and loose, I pray. Nun, falls jemand nicht geheilt ist, Kraft der Vollmacht und der Autorität meines Priestertums zu binden und zu lösen, so bete ich. My Jesus, I believe that you have healed everyone through your Holy Spirit. Mein Jesus, ich bin überzeugt und ich glaube, dass du jeden Einzelnen durch den Heiligen Geist geheilt hast. But if there is a single one not liberated or healed, I pray for that person. Aber wenn da ein Einzelner ist, der nicht geheilt oder befreit wurde, so bete ich jetzt für diesen Menschen. If there is anyone still with fear, anxiety, panic feeling, Wenn irgendjemand da ist mit Angst, Sorge, mit Panikgefühle, if anyone with the feelings of rejection or inferiority complex, wenn jemand da ist mit den Gefühlen der Ablehnung oder der Minderwertigkeitskomplex, if anyone is feeling the heaviness of heart due to guilt feelings, wenn jemand da ist mit einer Herzensschwere oder mit Schuldgefühlen, if anyone having any wounded memories not healed, wenn irgendjemand verletzte Erinnerungen hat, die nicht geheilt wurden, right now, with my authority in my priesthood, joining my praise with the praise of all the priests in heaven and earth, in diesem Augenblick Kraft der Vollmacht meines Priestertums und in Einheit mit allen Priestern im Himmel und auf Erden, my children, I heal you from all your inner problems. so heile ich euch meine Kinder von all euren inneren Problemen. I empty your inner store from all negatives. So entleere ich eure
inneren Lagern von allen Negativen. And I fill that lager with the grace, with the power of the Holy Spirit. Und ich fülle diese Schatzkammer mit Gnade und mit der Macht des Heiligen Geistes. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Halleluja, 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 Halleluja. Jesus, thank you, Lord. Jesus. Lord Jesus, like me, all my children committed sin in the past. Herr Jesus, so wie ich, haben alle meine Kinder in der Vergangenheit gesündigt. By the very fact they committed sin, they belong to Satan in the past. Allein durch die Tatsache, dass sie gesündigt haben, so gehören sie dem Satan in der Vergangenheit. I believe that you have brought them back from the kingdom of Satan to the kingdom of God in the confession. Ich bin überzeugt, dass du sie vom Reich des Satans zum Reich Gottes in der Beichte geführt hast. Thank you for the liberation in the confession. Danke für die Befreiung bei der Beichte. But still, anyone feeling any bondage of sin, right now I pray with authority in my priesthood. Falls jemand irgendwelche Fesseln der Sünden hat, immer noch in diesem Augenblick bete ich Kraft der Vollmacht meines Priestertums. But some of them are having strong urge for immortality. Vielleicht haben manche einen starken Drang zur Unsittlichkeit. Strong urge to lie, to hide. Oder einen starken Drang zu verlügen und sich zu verstecken. Strong urge to disobey and be violent. Einen starken Drang, ungehorsam und gewalttätig zu sein. Right now, I take authority over all that's compulsive bad habits. In diesem Augenblick ergreife ich die Vollmacht über all diese zwanghaften, schlechten Angewohnheiten. In a very special way, I take authority over the spirit of alcoholism and drugs and smoking. Auf eine besondere Art und Weise ergreife ich die Vollmacht über den Geist der Alkoholabhängigkeit, der Drogen und des Rauchens. And of immorality, especially pornography. Und der Unsinnlichkeit, insbesondere der Pornografie. Right now, my Jesus, liberate my children from this bad compulsive habits. In diesem Augenblick, mein Jesus, befreie meine Kinder von diesen negativen, schlechten Angewohnheiten. My children, I liberate you. Meine Kinder, ich befreie. You are no more compulsive bad habits. You are liberated. You are free. Ihr habt keine zwanghafte, schlechte Angewohnheiten mehr. Ihr seid befreit. Ihr seid frei. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Halleluja, Halleluja, Halleluja. Thank you, God. Praise you, Lord. Glory, Hallelujah. You know, my children, sometimes I go to esoteric and New Age. Du weißt ja, meine Kinder sind manchmal zur Esoterik und zum New Age gegangen. Right now, if anyone having any evil spirit, I ask you to liberate. In diesem Augenblick, falls jemand einen bösen Geist hat, so bitte ich dich, sie zu befreien. You spirit of sin, in the name of Jesus, command you to depart. Du Geist der Sünde, im heiligen Namen Jesu befehle ich dir zu gehen. You spirit of unforgiveness, I command you to go away from the heart of these people. Du Geist der Unvergebung, so befehle ich dir, die Herzen dieser Menschen zu verlassen. You spirit of atheism, you spirit of communism. Du Geist des Atheismus, du Geist des Kommunismus. You spirit of apostasy, you spirit of narcissism. Du Geist der Apostasie, des Unglaubens, des Nationalsozialismus. You spirit of materialism, you spirit of relativism. Du Geist des Materialismus und des Relativismus. You spirit of secularism. Du Geist des Säkularismus. In the name of Jesus, I bind you. Im heiligen Namen Jesu fessel ich dich. I command you to depart from the hearts of these my children. Und ich befehle dir jetzt, die Herzen dieser meine Kinder zu verlassen. These are God's children. Das sind die Kinder Gottes. And these are the friends and brothers and sisters of Jesus the Lord. Und das sind die Freunde, die Geschwister, Brüder und You Schwestern spirit Jesu of evil, Christi. you have no power here. Du Geist des Bösen, du hast hier keine Macht. You spirit of shamanism. Du Geist des You Schamanismus. spirit of any healers. Du Geist eines jeglichen You Heilers. spirit of Hinduism, Buddhism. Du Geist des Hinduismus oder des Buddhismus. And you spirit of yoga, Reiki. Du Geist des Yoga und des Reichs. Zen Buddhism, any kinds of evil. Zen-Buddhismus und einer jeglichen Art des Bösen. Right now, I bind everything in the name of Jesus. In diesem Augenblick fessel ich alles im heiligen Namen Jesu. My child, Jesus, thank you for forgiving them, for going to them. Mein Jesus, danke, dass du ihnen vergibst und dass du auf sie zugehst. Right now, break the bondage. In diesem Augenblick zerbreche diese My Feste. Jesus, in your name, I break them. Mein Jesus, in deinem Namen zerbreche I ich. thank you for my priesthood. Ich danke dir für mein Priester. My children, I break all the bondages that come from New Age or from esoteric or Satanism. Meine Kinder, ich zerschmettere alle Fesseln und Ketten, die vom New Age, von der Esoterik und Satanismus kommen. Right now, I liberate you and your family.
In diesem Augenblick befreie ich euch und eure Familie. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Amen. Hallelujah, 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 hallelujah. My Jesus, look at my children. Mein Jesus, siehst du meine Kinder? Thank you. They have made good confession, they have made good decisions. Danke, sie haben gute Beichten, gute Entscheidungen getroffen. They have decided to live according to your holy will. Sie haben sich dazu entschlossen, gemäß deinem heiligen Willen zu leben. Also they like to go to Holy Mass almost every day and to pray more and do penance. Sie gehen gerne in die heilige Messe, so gut wie jeden Tag. Sie haben sich dazu entschlossen, das zu tun, mehr zu beten, mehr Bußwerke, Sühnewerke zu leisten. Now my Jesus, I ask you to break all the curses that come from their sins and the sins of their parents, grandparents and ancestors. In diesem Augenblick, mein Jesus, bitte ich dich, alle Flüche zu zerbrechen, die durch ihre Sünden, durch die Sünden ihrer Eltern und Großeltern kommen. My Jesus, by the power of your passion and death on the cross. Mein Jesus, Kraft der Vollmacht deines Leidens und deines Todes am Kreuz. My Jesus, by the power of your resurrection. Mein Jesus, Kraft der Vollmacht deiner Auferstehung. And by the power and grace that is collected from the martyrs and saints. Und Kraft der Vollmacht und der Gnade, die angesammelt ist von den Märtyrern und Heiligen. I'm joining my prayers to the prayers of all those who are praying right now. So vereine ich meine Gebete mit den Gebeten all jene, die in diesem Moment beten. I, Lord, entreat you, I beg you to break all the curses that are on these, my children and their families. Herr, ich flehe dich an, ich ersuche dich, dass du jetzt alle Flüche zerbrichst, die über diese meine Kinder und ihre Familien sind. My Jesus, right now, with my authority in my priesthood, I break the curses and bring your blessings. Mit meiner Autorität, in meinem Priestertum, Herr, in diesem Augenblick zerbreche ich die Flüche und bringe alle Segnungen. My children right now, with the authority and power to break, to bind and loose, break all the curses coming from your sins of your parents, sins of your grandparents and ancestors. Meine Kinder in diesem Augenblick, Kraft der Vollmacht zu binden und zu lösen. So zerbreche ich alle eure Flüche, die als Folge eurer Sünden, der Sünden eurer Vorfahren, der Sünden eurer Großeltern kommen. I liberate you, your children, grandchildren and the whole family from all curses. Ich befreie euch, eure Enkelkinder und eure ganzen Familien von allen Flüchen. And I bring blessings. Und ich bringe Segnungen. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. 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 Halleluja, Halleluja, thank you Lord. Ich kann klappen, Halleluja. Glory, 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 Halleluja, Halleluja, thank you Lord, thank you Lord. Jesus, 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 to the Bible, in the deep silence, In tiefe Stille. experience that freedom, Erfahre diese Freiheit, that liberation. diese Befreiung. Now you are a free child of God. Jetzt bist du ein freies Kind Gottes. I see many of you sitting in the lap of Jesus, in the lap of Mary. Ich sehe viele von euch, ihr sitzt auf dem Schoß Jesu, auf dem Schoß Mariens. I see God the Father holding you in the hand. Ich sehe Gott der Vater, haltet euch in seinen Händen, auf seinem Schoß. I see something like snow flowing from heaven. Ich sehe so etwas wie Schnee, was vom Himmel fällt. White, so white, white like milk, Weiß, so weiße Milch, flowing to your heart. fließt durch eure Herzen. Jesus says, my child, I wash you, I cleanse you. So sagt mein Kind, ich wasche dich, ich reinige dich. I forgiven and forgotten the past. Ich habe deine Vergangenheit vergeben und vergessen. Now you are a newborn child. Nun bist du ein neugeborenes Kind. Your heart is whiter than snow. Dein Herz ist weißer als Schnee. I love you. Ich liebe dich. You can experience the love of Father, Jesus, Mary, and saints right now. Du kannst jetzt in diesem Moment die Liebe des Vaters, die Liebe Mariens, die Liebe Jesu, die Liebe der Heiligen in diesem Moment. Yes, you are right now shining in the light of Jesus. Du strahlst in diesem Augenblick im Licht Jesu. The Lord says you are the light of the world. Der Herr spricht, du bist das Licht der Welt. In your country where faith is vanishing, you must be a light to enkindle the faith of others. In deinem Land, wo der Glaube dahinschwindet, musst du ein Licht sein, um den Glauben anderer zu entfachen. Be my witnesses. Sei meine Zeugen. Thank you, Lord. Danke, Herr. Praise you for this moment. Ich preise dich für diesen Augenblick. Halleluja.
in the depth of your heart, experience it. In der Tiefe deines Herzens erfahre das. Right now I see God's power flowing. In diesem Augenblick sehe ich, wie die Macht Gottes You fließt. can touch your neighbor and pray for the neighbor. So kannst du deinen Nachbarn berühren und für deinen Nachbarn beten. Put a hand on the shoulder or the head and pray. Leg ihm die Hand auf die Schulter oder auf den Kopf und bete To faith. mit Glauben. Right now the Lord is healing many people from physical illnesses. Der Herr heilt in diesem Augenblick viele Menschen von körperlichen I Krankheiten. see great power of Jesus, Holy Spirit flowing to people who have cancer, people who have multiple sclerosis. Ich sehe die große Macht Jesu durch Menschen fließen, die Krebs haben, Multiple Sklerose. And people who are suffering very much by bone diseases are healed. Und Menschen, die sehr gelitten haben unter Knochenkrankheiten. And see the grace from the unbroken bone of Jesus flowing to your bones. Ich sehe, wie die Gnade von den ungebrochenen Knochen Jesu durch eure Knochen fließt. Some 7 people are healed from osteoporosis and much pain of the bones. Mindestens 7 Menschen wurden von Osteoporose geheilt und von vielen Knochenschmerzen. And problems of rheumatism, I see 9 people fully healed. Und ich sehe 9 Menschen wurden jetzt vollständig von Rheuma geheilt. The Lord took away the pain, weaknesses on his own body. Der Herr hat ihre Gebrechen, ihre Schmerzen, ihre Schwäche auf seinen eigenen Leib genommen. Right now, believe and claim those healings. In diesem Augenblick nimm diese Heilung an dich. I see people getting healing in the heart, in the liver, in the stomach, Ich sehe Menschen werden geheilt am Herzen, der Leber, am Magen, and the sexual genital organs. an den Sexualgenitalorganen. To 3 married couples, the Lord is giving the gift of fertility. 3 Ehepaaren schenkt der Herr die Gabe der Fruchtbarkeit. And maybe there are no children in married life, or they are expecting more children. Vielleicht haben sie keine Kinder im Eheleben oder sie erwarten mehr Kinder. The Lord is holding children and telling, here I give you a child. Der Herr hält die Kinder in seinen Händen und sagt, hier, schaut, ich schenke euch diese Believe Kinder. and receive that child from the hand of Jesus. So glauben und empfange dieses Kind aus den Händen Jesu. It's a time of blessing. Es ist eine Zeit des Segens. Grace flowing. Gnade fließt. Hubert, you are healed. Hubert, du bist geheilt. Eva, you are healed. Eva, du bist geheilt. Eva Maria, you are healed and blessed. Bei Maria, du bist geheilt und gesegnet. Julian, my child, you are healed and blessed. Julia, mein Kind, du bist geheilt und gesegnet. Brigitte, you are healed and blessed. Brigitte, du bist geheilt und You gesegnet. are healed completely. Du bist gänzlich geheilt. Believe and thank God. Glaub und dank Gott. Jasna, you are healed. Jasna, du bist geheilt. Michael, you are healed. Michael, du bist geheilt. Sarah, you are healed. Sarah, du bist geheilt. And grace flowing to Liane. Gnade fließt durch Lian. Monica, you are healed. Monika, du bist geheilt. Rosvita, you are healed. Roswitha, du bist geheilt. Elke, you are healed. Elke, du bist geheilt. And don't doubt. Zweifel nicht. Hubert, you are healed. Hubert, du bist geheilt. Zweifel And nicht. Soran, you are healed. Soran, du bist geheilt. Claudia, you are healed fully. Claudia, du bist vollständig geheilt. Karl, Klaus, you are healed. Karl, Klaus, du bist geheilt. Teresa, you are healed last evening. Thank God. Teresa. Drisa, du wurdest gestern Abend geheilt. Dank Gott. Uta, grace flowing to you. Uta, Gnade fließt durch You are dich. fully healed, Uta. Du würdest vollständig geheilt. Uta. Ursula, you are healed. Ursula, du bist geheilt. Luisa, you are healed. Luisa, du bist geheilt. Wolfgang, you are healed and blessed. Wolfgang, du bist geheilt und gesegnet. Tina, you are healed. Tina, du bist geheilt. Maritza, you are healed. Maritza, du bist geheilt. Anton, you are healed. Anton, du bist geheilt. Antonia, you are healed. Antonia, du bist geheilt. Dragisha, you are healed. Dragitza, du bist geheilt. Franz, grace flowing to you. Franz, Gnade fließt durch dich. Rudy, you are blessed and healed. Rudi, du bist geheilt und gesegnet. Yes, Rudy, you are Rudolph. The Lord is healing you. Ja, Rudi, du bist Rudolf, der Herr heilt. Thank God, praise God. Dank Gott, preis Gott. Elfriede, you are healed. Elfriede, du bist geheilt. Frederica, you are healed and blessed. Frederike, du bist geheilt und gesegnet. And I see Ludwig for the healing. Und ich sehe Ludwig empfängt Heilung. Hedwig, you are healed. Hedwig, du bist geheilt. Just thank God. Danke einfach mal. Praise God. Preise Gott. Thank you, Jesus. Danke, Thank you for Jesus. the grace flowing to my children. Danke für die Gnade, die durch meine Kinder fließt. Roman, you are healed. Roman, du bist geheilt. And the grace flowing to Manfred. Und Gnade fließt durch Manfred. Lucia, you are healed. Lucia, du bist geheilt. Blanca, you are healed. Danke, du bist geheilt. Blanca, thank God. Blanca, dank Gott. Good, you are fully liberated. Kurt, du bist gänzlich befreit. Thank you, Lord. Now you can experience God's love in your heart. Good. Jetzt kannst du die Liebe Gottes in deinem Herzen erfahren, Kurt. Walburga, you are healed. Walburga, du bist geheilt. Slavisha, you are healed. Slavica, du bist geheilt. Elisha, you are healed. Ivica, du bist geheilt. Diana, you are healed and blessed.
Adriana. Eliana, du bist geheilt und gesegnet. And she Vedran healed. Und ich sehe Vedran geheilt. Thank you, Lord. Danke. So many people healed in the stomach, in the vein, and so many healed from diabetic problems now. So viele wurden am Magen, in Magen-Darm-Trakt, in den Venen, in den Schlagadern, in den Gefäßen. Und von Diabetes wurden auch sehr viele geheilt. Some people had a big vein problem on the feet. The Lord is healing now. 6, 7 Menschen hatten große Gefäßbeschwerden an den Füßen. Der Herr heilt sie. 11 people are healed completely from the rheumatic problems. Und 11 Menschen wurden gänzlich von rheumatischen Beschwerden geheilt. And 3 people are healed from HIV. Und 3 Menschen wurden von HIV geheilt. Yes, thank God, praise God, your blood is purified, you are healed. Dank Gott, preis Gott, euer Blut ist gänzlich gereinigt, es hat geheilt. Just say thank you, Jesus. Sagt danke, Jesus. Rahel, you are healed. Rachel, du bist You geheilt. are healed. Rahel, du bist geheilt. Sarah, you are healed. Sarah, du bist geheilt. Thank God, praise God. Dank Gott, preis Gott. Thank you, my God. Danke, mein Gott. Keep in the hand on the chest. Halte die Hand auf die Brust. Listen to Jesus. Höre auf Jesus. You can hear the Lord telling Gabi, you are healed. Gabriel, you are healed. Michael, you are healed. Kannst hören, wie der Herr dir sagt, Gabi, du bist geheilt. Gabriel, du bist geheilt. Michael, du bist geheilt. Kenya, you are healed. Rusa, you are healed. Frau Kinge, du bist geheilt. Rosi, Rosa, du bist Hertha, you geheilt. are healed. Hertha, du bist geheilt. Listen in the heart. Höre in dein Herz. The Lord is telling Inge, you are healed. Er sagt, Inge, du bist Or geheilt. Ingrid, you are healed. Ingrid, du bist Renate, geheilt. you are healed. Renate, du bist geheilt. Listen in the heart. Höre in dein Herz. Walter, you are healed. Walter, du bist geheilt. Mark, you are healed. Marc, du bist geheilt. Jörg, you are healed. Jörg, du bist geheilt. Florence, you are healed. Florenz, du bist You geheilt. can listen in your heart. Du kannst es in deinem Herzen Pia, hören. Pia, you are healed. Pia, du bist geheilt. Martin, you are healed. Martin, du bist Petra, geheilt. you are healed. Petra, du bist I geheilt. see the Lord calling each one by name. Sehe, wie der Herr jeden beim Namen ruft. I see several people by name. Anna, Maria, Joseph, getting Ich sehe great. mehrere Menschen mit dem Namen Anna, Maria, Josef empfangen große Heilung. Listen and believe. Höre und glaube. Thank you, Lord. Danke. Thank you for this moment of prayer. Danke für diesen Augenblick der I Gnade. see grace flowing to Richie in a very special way now. Ich sehe, Gnade fließt auf eine besondere Art und Weise durch Richie. I see grace flowing tremendously through Sylvie and Kurt. Ich sehe, wie enorme Gnade durch Silvio und Kurt fließt. There's a beam of light coming upon Marcus. Ich sehe einen Lichtstrahl über Markus. I see now 7 young people here are called to priesthood. Ich sehe jetzt hier sind 7 junge Menschen zum Priestertum berufen. And some 9 girls are called to go to the convent. Und 9 Mädchen werden dazu berufen, ins Kloster zu gehen. They can hear in their soul the Lord telling, follow me, follow me. Ihr könnt hören in euren Zehen, wie der Herr sagt, folge mir nach, folge mir nach. But they are resisting. Aber sie widerstreben ihm. My children, now give yourself freely to the Lord and say, thy will be done. Meine Kinder, schenkt euch jetzt dem Herrn und sagt, dein Wille geschehen. And I see some 27 people are called to work for evangelization. Und ich sehe, 27 Menschen werden jetzt dazu berufen, für die Evangelisation zu arbeiten. To preach, to organize retreat, to organize prayer groups, etc. Zu beten, zu predigen, Exerzitien zu organisieren, Gebetsgruppen zu organisieren und so weiter. I see even their names I don't want to call. Ich sehe sogar ihre Namen, aber ich will sie nicht ausrufen. Yeah, the Lord is calling several people like Angelica, Angela, Der Herr ruft mehrere Menschen wie Angelika, Angela, Joseph, Martin, Josef, Martin, Claudia. Klaus, Claudia. The Lord is calling them all to work for evangelization. Der Herr beruft sie alle für die Evangelisation zu The arbeiten. Lord says, save your country, save your church. Der Herr sagt, rette dein Land, rette deine Kirche. Thank you, Lord. Praise Danke. God. Hallelujah. Hallelujah. Let us all kneel down Wir gehen alle in die Knie and give ourselves to the hand of Jesus as a newborn child. und wir schenken uns in die Hände Jesus neugeborene Kinder. Say like Mary, here I am. Sage so wie die Jungfrau Maria, hier bin ich, Herr. Feel and experience that new life. So fühle und erfahre dieses neue Leben. As a child, give yourself to Jesus for a blessing. Als Kind schenke dich Jesus zum Segen. Along with that, if you are anyone for whom you like to have a blessing, bring those people.
Gemeinsam damit, wenn es jemand anderen gibt, für wen du gerne einen Segen hättest, so bringe diese Menschen. Maybe your children, your grandchildren, maybe your life partner, Vielleicht eure Kinder, eure Enkelkinder, eure Lebenspartner, or your parents, or brothers, or sisters. eure Geschwister, eure Eltern. Ask the Lord to give them also same healing, liberation and blessing. Bitte den Herrn, ihnen den gleichen Segen, Befreiung und Heilung zu geben. Lord Jesus, look at the people now praying for others, Lord. Herr Jesus, siehst du den Menschen, sie beten für andere. I join my prayer with the prayer of Richie. Ich vereine meine Gebete mit den Gebeten I join my Richards. prayer with the prayers of Gabi. Ich vereine meine Gebete mit den Gebeten I join Garis. my prayers with the prayers of all my spiritual children. Ich vereine meine Gebete mit den Gebeten aller meiner spirituellen Kinder. Lord, listen to their prayers and sanctify those people whom they have brought before you. Herr, höre auf ihre Gebete und heilige jene Menschen, die sie vor dir gebracht haben. Let's all open the heart and hands and call on His name. Wir rufen alle unsere Hände und unsere Herzen und rufen seinen Namen. Jesus, Let's give a big applause to the Lord. Wir wollen dem Herrn einen großen Applaus geben. Halleluja, Halleluja, Jesus. Halleluja, Halleluja, Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus, from my heart. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus, from my heart. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus, from my heart. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus, from my heart. How many of you believe that you are here breathing and you are born again? Wie viele von euch glauben, dass ihr in eurem Innern geheilt seid und vom Neuen geboren? Hebt die Hände. Do you feel like a small child, like a butterfly flying? Fühlt ihr euch wie kleine Kinder, wie Schmetterlinge, die herumfliegen können? How many of you feel? Wie viele von euch fühlt euch so? Your hands and give a big applause. So, klatschen die Hände und gebt den Herrn einen großen Applaus. Wie viele von euch hat geglaubt und irgendeine Art von körperlicher Heilung angenommen? Put the hands up. Hebt die Hände. Who healed you? Wer hat euch geheilt? Jesus, you are a wonder. Jesus, you are a wonder. Jesus, you are a wonder. You are a wonder to my soul. Glory, hallelujah. Glory, hallelujah. Glory, hallelujah. You are a wonder to my soul. Now we don't sing much, we stop because we have mass and prayer later. Wir werden jetzt nicht viel singen, wir hören jetzt auf, weil wir haben die heilige Messe und dann anschließend Gebet. I wish that you be in this silent spirit, experiencing what you received, and come after half hour for the mass. Ich wünsche mir, dass ihr in einem Geist des Stille bleibt, dass ihr das erfahrt, was ihr empfangen habt und kommt dann nach einer halben Stunde wieder. And let there be silent atmosphere.
Und so soll es eine stille Atmosphäre geben. In your heart, pray, come Holy Spirit, come Holy Spirit. In deinem Herzen bete, komm Heiliger Geist, komm Heiliger I Geist. know you like to have some powerful rejoicing song. We'll do it at the end. Ich weiß, ihr wollt mächtige, freudvolle Lieder singen, aber wir tun das am Schluss dann. So now we'll have Mass exactly at 10 to 5. So haben wir jetzt die 10 to 4. Heilige Messe. No, 10 to 5. Genau um 16:50 Uhr, 10 vor 5. Okay? Okay? Come. Alles klar.